Aufgewacht und aufgepasst. Putz dir die Zähne, hol dein bestes Outfit raus, polier deine Schuhe und mach dich fresh. Der Frühling ist da. Komm raus und entdecke Karlsruhe. Leckere Eisdielen, tolle Wanderwege, romantische Parks und Gärten und spannende Stadtrallys warten auf dich. Ach ja, und seit kurzem haben wir auch ein echtes U-Bahn-Feeling wie in New York. Kaum zu glauben. Karlsruhe.